Bin gerade in der Schweiz und die Preise treiben mich in die Insolvenz. Wir haben hier nur ein bisschen Chicken. Ich habe hier nicht mal 400 Gramm für 13,40. Ich bin Okay, mein Freund, dann schauen wir mal, wie viel es hier in Deutschland kostet. So, hier haben wir das Hähnchenbrustfilet. Schauen wir mal, wie viel das kostet. 11,88 Euro für 277 Gramm. Dann sind wir ja hier teurer in Deutschland, Entschuldigung. Schau mal, wie es da im Deutschen aus das Fleisch anknallt. Schau, das haben wir bei uns in der Schweiz nicht. Da finden wir definitiv auch noch etwas Günstigeres in der Schweiz. Gehen wir mal schauen miteinander. Oh, da haben sie alles neu gemacht. Fleisch. Schau mal, wie schön aufgeräumt es da drin ist. Was ist das Poulet da? Schau mal, 6,89 Franken für 500 Gramm Pouletbrust. Und unten dran haben wir 7,25 Franken für das Poulet-Brustfilet sogar. Jawohl. Und das sind auch 500 Gramm. Also, schönen Abend. Also holt euch das Pouletbrüstli in der Schweiz, da haben wir sowieso bessere Qualität, und hört nicht auf die deutschen Tubeln.